So, wir machen jetzt, oder beziehungsweise du machst ein Intro für meine Collection Overview, okay? 1, 2, 3. Muss jetzt loslegen. Ja, mach irgendwas Verrücktes. Herzlich willkommen zu meiner neuen Overview 2012. Ja, wie ihr schon sehen könnt, wir fangen bei den DVDs an. Und ja, ganz oben seht ihr einmal die DVD Steelbook. Die sind, ja, mittlerweile habe ich auch meine ganzen DVDs alphabetisch sortiert. Also das heißt, es fängt dann erst mit den Zahlen an. Ja, das meiste hatte ich auch schon gezeigt. Und ja, ab hier fangen dann meine Pappschuber Editions an. Geht dann weiter ja, bis hier, wobei ein paar fehlen noch, die sind irgendwo anders. Und ja, hier sind meine Star Trek Fan Collection. Fehlt, glaube ich, noch die Time Travel Box. Ja, und hier ist jetzt, ja, hier liegen meine Cine Edition. Sind die einzigen Blu-rays, die hier unten liegen, weil ich da einfach keinen Platz mehr für habe. Und ja, dann geht es weiter mit den Keepcase Editions und wie ich schon gesagt habe, alles alphabetisch sortiert. Das heißt, ja, wir fangen bei den Zahlen an und dann geht es weiter. Also ich zoome jetzt auch nur einmal kurz mit der Kamera drüber, weil im allerersten Overview-Video habe ich ja alle gezeigt und ich habe auch seitdem keine mehr gekauft. Dann geht es hier unten weiter. Und ja, hier ist diese komische keine Ahnung, Tinbox oder was von Dragon Tiger Gate drin, aber ja, der relativ große, deswegen steht die jetzt da unten. Dann geht es hier unten weiter. Und ja, falls jetzt wieder einige fragen, die Editions sind nicht alle 9 UVP, ich habe hier einfach nur so eine Schutzfolie überall dran gemacht. Ja, hatte ich damals einfach gemacht und seitdem sind sie halt in der Schutzfolie. Dann geht's hier unten, ach nee, da waren wir gerade schon. Dann geht's hier weiter. Hier fehlen auch überall noch so ein paar DVDs. Die habe ich jetzt oben. Und ja, dann geht's im letzten Regal. Und ja, das waren meine DVDs. Beziehungsweise eigentlich nicht alle, weil, falls ihr mal hier hinten genauer guckt, hier liegen noch welche, ich glaube, ja, hier oben liegen noch welche überall drin. Ja, also es ist jetzt hier so ein von Ikea so ein Billigregal in 80 cm mit so einem Aufsatz. Und ja, es ist immer noch zu wenig Platz für meine normalen DVDs. Ja, es sei denn, ich nehme jetzt hier die Cine Edition raus, aber ja, dafür habe ich sonst keinen Platz, wo ich die hinstellen soll. Ja, das waren meine DVDs und dann gehen wir jetzt weiter ja, zu meinen Special Editions. Ja, und dann sehe ich euch gleich. So, jetzt sind wir in meinem Zimmer und wir fangen quasi erstmal mit den Head Editions an. Ja, wir haben hier iRobot, Planet der Affen, Predator, Killzone, Rambo, den Terminator und ja, hier ganz in der Ecke, das ist noch so eine Figur, die bei der Killzone Edition dabei war. Dahinter ist dann die Braveheart Holzbox und die Spiel mir das Lied vom Tod Holzbox. Dann haben wir hier noch einmal den Minion und da ganz hinten ist die Ultimate Collectors Edition von Expendables. Also das ist mein erstes Fach. Ja, weiter geht's mit dem Data VHS Boxset aus England. Die Box ist sogar limitiert und nummeriert. Und ja, die ist sehr spiegelnd, wie ihr schon sehen könnt. Und an der Seite auch. Also sieht wirklich sehr cool aus. Dann haben wir hier einmal die Sword-Trilogie mit der Maske.
Hier haben wir dann einmal The Dark Knight, das ist eine Best Buy Exclusive Edition mit der Clownmaske. Hier haben wir dann einmal Event Horizon, eine wirklich sehr geniale Box, passend zum Film. Hier haben wir dann einmal das Hulk Box Set und eine kleine Hulk Figur. Und ja, hier ist einmal X-Men Wolverine mit den zwei Figuren. Hier ist dann einmal Indiana Jones mit dem Kristallschädel. Hier unten ist dann einmal Hellboy 2, das Collectors Set. Und ja, hier ist einmal das Get Smart Schuhtelefon. Auf jeden Fall eine sehr lustige Edition. Dann zeige ich euch eben nochmal das Regal mit den ganzen Editions. Ja, dann gehen wir jetzt hier zum ersten Regal. Da seht ihr dann einmal den Titty Twister, die Schlümpfe, das Figuren-Geschenkset mit Steelbook von Amazon.de und dann einmal die X-Men Limited Edition auch von Amazon.de. Und dann kommen wir hier zum Transformers-Fach. Hier rechts seht ihr dann einmal die Michael Bay Ultimate Edition aus den USA mit Originalautogramm. Hier ist dann einmal die Autobot Edition aus Italien. Und ja, die habe ich jetzt neu. Und zwar ist das hier die Bumblebee Unleashed Figur. Ich weiß gar nicht, ob man das jetzt hier einigermaßen gut erkennt. Ich versuche mal ein bisschen ja, zu zeigen. Ist auf jeden Fall wirklich eine sehr coole Figur. Dann gehen wir zum nächsten Fach. Hier sind einmal so ein paar Editions, und zwar die erste ist einmal die Bruce Lee Collection, Der Nebel und Zimmer 1408 von Senator, sind auch beide limitiert nummeriert. Dann haben wir hier einmal Conan the Barbarian aus Holland, und hier ist die Troy Holzbox, die wirklich richtig geil ist. Und dann kommen wir jetzt zum Resident Evil Fach. Und das sieht jetzt ein bisschen anders aus. Wir haben hier ganz links das Resident Evil Trilogie Steelbook, ist die DVD-Version. Dann einmal das Metal Pack aus Holland zu Resident Evil Extinction und das Blood Pack zu Resident Evil. Und hier ist dann einmal der Executioner vom japanischen Boxset zu Resident Evil Afterlife. Den habe ich jetzt aus der Verpackung rausgeholt und jetzt halt hier aufgestellt. Ja, die Axt hier vorne, die ist auf jeden Fall wirklich richtig schwer, deswegen habe ich die jetzt hier auch auf den Boden gestellt, weil die ist wirklich sonst ein bisschen zu wabbelig und wirklich sehr schwer. Und ja, hier ist nochmal so ein Schlüsselanhänger mit einer Kettensäge. Ich glaube, der gehört zu einem Resident Evil Spiel. Und ja, ich zeige euch mal die Figur so gut wie es geht. Aber wirklich richtig geil gemacht. Die Figur ist ja auch von NECA. Ja, den Rücken zeige ich euch leider jetzt nicht, weil das ist einfach alles, das hält alles nicht so richtig. Und ja, hier im Hintergrund habe ich noch die Resident Evil Afterlife 4 Blu-ray mit dem richtig schönen glänzenden Slipcover hingestellt. Die war ja auch in der Box da drin. Und dann kommen wir zum, ja, einer meiner Lieblingsfächer, und zwar das A-Team-Fach. Ja, das Einzige, was hier noch wirklich fehlt, ist das China Iron Pack. Ich habe allerdings im Moment nur das DVD Steelbook, die Blu-ray, den A-Team-Werden mit ja, allen Figuren. Und hier haben wir dann einmal das Sahnestück, und zwar ja mein Originalautogramm von Dirk Benedict, was ja, es hat 2 Tage gebraucht, bis ich das dann endlich gehabt habe. Und ja, wirklich geil. Das ist einfach geil. Und die Edition, das passt einfach auch richtig gut dazu. Und ja, im Hintergrund seht ihr nochmal die ganzen TV-Staffeln, Staffel 1 bis 5. Ja, dann kommen wir jetzt zu meinem neuen kleinen Tarantino-Fach. Wir haben da einmal die Kill Bill Volume 1 Premium Box aus Japan. Dann haben wir hier immer die Tarantino Gold DVD Collection. Und hier haben wir Kill Bill Volume 2, die Premium Box aus Japan. Ja, und im Hintergrund könnt ihr schon leicht erkennen, ich habe da jetzt die Tinboxen hingestellt. Ich zeige euch das nochmal eben ganz kurz. Ja, hier haben wir einmal Death Proof. Dann, ja, Bitch Slap, wie gesagt, gehört nicht zu Tarantino, aber
Ich will die halt, wie gesagt, alle beisammen haben. Dann haben wir hier einmal Planet Terror und Reservadox. Ja, ich habe das Tarantino-Fach jetzt einfach ein bisschen verkleinert, denn so kann ich halt mehr ausstellen. Dann kommen wir zum nächsten Fach, und zwar ist das hier das Scarface-Fach. Das stand ja vorher im anderen Regal und sah auch ein wenig anders aus. Ja, wir haben hier einmal das UK Steelbook, und ja, das war in der UK-Box drin. Dann haben wir das mega geile Steelcase, was mir der Mick besorgt hat. Thank you. Dann die Scarface Holzbox, die meiner Meinung nach relativ schlecht ist. Aber naja, jedem das seine. Dann haben wir da ganz hinten, schlecht zu erkennen, die französische Box. Da ganz hinten ist einmal die ganz normale DVD. Und da ganz hinten ist die DVD-Box, ist leider die Zweitauflage. Jetzt kommen wir zu meinem übersichtlichen Harry Potter Regal. Wir haben einmal hier die Limited DVD Edition mit Teil 1 bis 5 in dieser Truhe. Dann haben wir hier einmal Harry Potter 1 und 2, die Ultimate Editions aus Frankreich. Ja, und ganz vorne seht ihr die Halbblutprinz Masken Edition aus England. Und ja, das Highlight sind die Harry Potter Steelbooks aus Kanada mit dem Shelf, also wirklich sehr geil. Ist jetzt leider noch in der Folie drin, weil ich möchte da wirklich keinen Staub drin kommen lassen. Also sieht natürlich so ein bisschen öde aus, aber sehr, sehr schön. Dann kommen wir jetzt zum nächsten Regal. Da ist einmal die True Grit und Spielmassiv vom Totholz-Box. Dann der Inception Briefcase, und ich habe hier einmal noch dem Kreisel hier hingelegt. Der ist vom japanischen oder chinesischen Steelbook, der war dabei. Den habe ich jetzt einfach mal daneben gelegt. Und ja, hier ist die Book of Eli Special Edition mit dem Flachmann hier hinten drin. So, ja, das war das Regal. Und ganz unten haben wir dann einmal die Star Trek Filme 1 bis 10 und dann die komplette TNG Serie in der Sammlerausgabe. Und ganz am Ende haben wir dann einmal noch die Hardbox von Voyager Season 1 aus England. Und die TNG Collection gefällt mir absolut. Ich finde die Hammer. Also wirklich. So, jetzt zeige ich euch eben nochmal das Regal. Komplett in der Overview, wie ich es euch gerade schon gezeigt habe. Und ja, dann gehen wir jetzt weiter. Hier ganz oben haben wir einmal die Machete-Box von Amazon.de mit dem wirklich sehr schönen Steelbook und der NECA-Figur von Machete. Dann sind da, glaube ich, noch ein paar Postkarten dabei. Also wirklich sehr schön. Dann kommen wir zum True Blood Regal. Ja, das ist einmal Season 2 in der Sarg Edition plus noch die True Blood Flasche. Die hatte ich über eBay UK gekauft, und der Verkäufer hat zu mir gesagt, dass er das in einer Radiosendung in London gewonnen hat. Also können davon nicht so viele existieren, wenn überhaupt vielleicht sogar nur eine, wer weiß. Also wirklich ein sehr schönes Teil. Dann kommen wir zu meinem Rambo-Fach. Einmal das DVD Uncut Steelbook, die Rambo-Büste und dazu dann noch die Complete Collectors Edition, die ja bei der Büste dabei war. Dann kommen wir jetzt zum Torfach. Wir haben einmal das Steelbook und den Torhelm, war ja eine Mediamarkt Exklusivbox. Und dann habe ich hier noch die Torfigur, die auch leuchten kann, wenn man hier auf den Kopf drückt. Dann leuchtet hier der Hammer. Ist auf jeden Fall sehr lustig. Und ja, das ist das Torfach. Gefällt mir eigentlich sehr gut. Und hier kommen wir dann einmal zu einem wirklich sehr schönen Fach. Einmal die Godfather Metal Slips Teil 1, Teil 2, Teil 3. Und da ganz hinten ist noch die Holzbox. Ja, und alle Editions kommen hier aus Australien. Und auf jeden Fall nochmal ein riesen Dankeschön an Mick, aka Emirati 666. Thank you for this awesome gift. Ja, dann kommen wir zu meinem Star Trek 11 Fach. Wir haben einmal ganz vorne hier die Enterprise, ich glaube von Amazon.de war die,
Da ganz hinten das Steelbook, das DVD-Steelbook und ja, die Pappschuber Edition von England. Mittlerweile, glaube ich, auch wirklich sehr schwer zu bekommen. Dann habe ich hier noch so ein paar ja, Figuren. Einmal hier der Borg Cube, nochmal der Borg Cube Enterprise und die DS9. Fehlt eigentlich nur noch das Play.com Steelbook. Aber naja. Ja, dann kommen wir zu meinem Natural Born Killers Fach. Ja, links haben wir einmal die Deluxe Limited Edition mit der Büste. Und hier ist eine neue Edition, zwar die Limited Edition DVD plus T-Shirt. Allerdings hatte ich bei Laser Paradise eigentlich die große Hardbox bestellt. Die hatten mir jetzt aber irgendwie die Edition bestellt und dann nicht gemeldet und dann doch gemeldet. Und auf jeden Fall kriege ich morgen Bescheid, ob ich die Hardbox kriege oder nicht. Sonst hätte ich da schon irgendwie vielleicht ein Unboxing zu gemacht, aber eventuell muss ich die zurückschicken. Und dann kommen wir hier zu meinen Steelbooks. Und zwar haben wir hier einmal rechts Bitch Slap aus Italien. Machete, das von der Box, und das Drive Slip Cover, was wirklich richtig geil aussieht. Und wie ihr schon da hinten sehen könnt, ja, liegen hier halt meine Steelbooks noch hinter. Jedenfalls so viele, wie hier reinpassen. Und ja, wie gesagt, hier unten ist eigentlich dann die TNG Collection. Und dann zeige ich euch nochmal eben alles. Ja, kommen wir zu meinem nächsten Fach, und zwar haben wir ganz oben einmal die Halloween Limited Collectors Edition, die Carriers Limited Edition mit dem Survival Kit und die Inglourious Basterds DVD Box. Und jetzt kommen wir zu meinem Alien Fach. Hier haben wir einmal das ja, Alien Egg und da oben ist noch ein Pin. Dann haben wir hier einmal die Alien 3 Century Sin Edition und meinem Lance Henriksen aka Bishop Autogramm. Ist auf jeden Fall auch sehr schön, und ja, der Lance Henriksen ist auf jeden Fall auch eine sehr lustige und nette Person. Und ja, hier ist die Alien Facehugger VHS Box. Sieht auf jeden Fall wirklich sehr krass aus, das Teil. So sieht es im Moment aus. Dann kommen wir zu meinem Iron Man / Spider-Man Fach. Ist halt beides von Marvel, deswegen habe ich das beides zusammengepackt. Hier haben wir dann einmal die beiden Sideshow-Büsten und dahinter das Digipack von der japanischen Box. Dann die Spider-Man 3 DVD im Digipack, die Spider-Man 3 Blu-ray im Slipcover. Die haben ja hier zu der Spider-Man 3 Edition aus Frankreich mit der Büste dazu gehört. Mein Gott. Und hier haben wir dann einmal das Iron Man Target Metal Pack, limitiert auf 30.000 Stück. Da ganz hinten ist das koreanische Steelbook von Iron Man 2. Hier ist dann die Iron Man Figur, die war ja bei dem japanischen Boxset dabei, was ich letztens erst vorgestellt habe. Und hier ist die Hot Toy Büste von Iron Man 2 War Machine. Auch ein sehr schönes Teil. Ja, kommen wir zum nächsten Fach. Das ist im Moment noch vorläufig, da werde ich wahrscheinlich das eine oder andere ändern. Zuerst haben wir hier die Filmdosen. Die erste Filmdose ist Minority Report, Press Kit, Bad Taste und Maniac. Dann haben wir hier einmal die Herr der Ringe Trilogie mit dem Schwert aus Italien. Und da ganz hinten haben wir die I'm Legend Box aus den USA. Dann kommen wir zu meinen Motorrad/Auto Editions. Hier haben wir einmal die Terminator Moto Edition aus Italien, das Dark Knight Badport aus den USA und hier die Zurück in die Zukunft ja, mit dem DeLorean Modell. Dann haben wir hier mein Matrix-Fach, ist eigentlich komplett gleich geblieben. Wir haben einmal hier in der Mitte die Ultimate Edition aus, ich glaube, das ist, glaube ich, aus den USA oder aus UK. Dann haben wir hier einmal Trinity Neo, das sind Figuren, ich weiß nicht, ob die von NECA sind, ich kann mich auch irren. Dann haben wir hier einmal die Ultimate Edition DVD-Box und ja, im Hintergrund seht ihr da und da hinten ist einmal die Trilogie, also die DVD Keepcase Version, und da ganz hinten ist noch einmal die Collectors Edition aus UK. Die hatte ich auch schon mal vorgestellt in einem Video. Und hier haben wir dann meine Herr der Ringe Sammlerboxen, ja, Teil 1, Teil 2 und Teil 3.
Da hat sich eigentlich auch nichts verändert. Ja, dann kommen wir jetzt zu meinem Steelbook-Fach, ja, dem zweiten Fach sozusagen. Ich habe hier einmal noch ein paar ausgestellt. Sucker Punch, Sin City, The Boondock Saints und American History X. Und wie ihr schon sehen könnt, dahinter befinden sich halt ganz viele Steelbooks. Ja, und ich habe sogar noch ein paar mehr, die liegen jetzt im Moment hier. The Town, die Resident Evil Steelbooks, Iron Man, Green Zone, 300. Also dafür habe ich jetzt noch keinen Platz gefunden. Aber so sieht es halt im Moment aus. Ja, dann zeige ich euch das Regal auch nochmal eben schnell. Ja, das war es eigentlich auch schon mit der Overview. Was ich euch jetzt aber nochmal eben zeigen wollte, ist eigentlich ja die Edition, wo ich einfach keinen Platz für habe oder die einfach zu groß sind. Und zwar könnt ihr hier schon sehen, hier ist ein Dröhner voll mit Editions. Ja, hier ist alles voll mit Editions. Da sind meine Keepcase Blu-rays. Hier sind dann noch die Digibooks. Dann ja, hier ganz hinten sind auch noch DVDs, Casino Royale. Ja, hier Resident Evil, Collateral Damage, Reservoir Dogs. Ich glaube, dahinter sind auch noch ein paar größere Edition, Matrix, Robin Hood und so weiter. Hier vorne ist auch noch The Miz und die Sopranos Collection. Dann haben wir hier noch Scream 4, Texas Chainsaw Massacre, Jurassic Park. Und ja, das ist auch nochmal sehr geil. Und zwar ist das hier die Herr der Ringe Box und der Medi, aka Biscuit Noir One, hat mir die Figur da drin geschenkt. Thank you, Medi, for this awesome figurine. Thank you. Und finde ich auf jeden Fall echt sehr geil. Ich habe jetzt wieder in die Box getan, weil ich da einfach im Moment keinen Platz mehr dafür habe. Ja, hier sind noch ein paar Editions. Hier sind die Media Books, Jacken Edition. Und ja, ich habe noch die Hellboy Edition. Die kann ich euch gerade nicht zeigen. Aber es ist einfach sehr viel, wie ihr schon sehen könnt. Und jetzt habe ich noch ein Thema, was ich ansprechen möchte. Ja, und zwar haben wir direkt hier beide Beispiele. Einmal Thor und A-Team. Und ja, beim Thor seht ihr ja quasi einfach nur die Editions und ja, ein weißer Hintergrund. Und beim A-Team habe ich ja die Editions und dann habe ich ja da ganz hinten dann halt die ganzen TV-Staffeln sozusagen als Hintergrundbild da hingestellt. Was mir richtig gut gefällt und was ich mir jetzt überlegt hätte, wäre zum Beispiel für Thor, Rambo oder auch zum Beispiel dann für Transformers ja, ein Poster bzw. ein Bild selber zu designen, halt passend für den Hintergrund. Das dann im Hochglanzdruck eventuell einlaminieren und dann halt dahinter irgendwie einkleben, dass man halt wirklich ein sehr schönes Hintergrundbild hat, wie zum Beispiel bei A-Team. Ich denke mal, das wird bestimmt richtig gut aussehen. Muss ich mal gucken, ob ich das umgesetzt bekomme. Falls jemand das kann er mich auch gerne mal anschreiben. So, ich sehe gerade, meine Kamera ist auch gerade fast voll, deswegen tschüss, danke fürs Zusehen. Ich hoffe, es hat euch gefallen und jetzt gibt es mal einen kurzen Überblick.